Also wir sind ja beide Mecklenburger Gewächser. So. Mecklenburg-Vorpommern. Mecklenburg-Vorpommerner. Pommersche. Es gibt so viele tolle Sachen in Brandenburg. Ja. Und auch so viele tolle Menschen, die kreative Ideen haben. Und die wollen wir zeigen. Die wollen wir besuchen und mit denen wollen wir kochen. Rein pflanzlich, aus den Schätzen, die wir hier eben aus unserer Erde rausholen, aus unseren Böden. Und darum geht's. Brandenburg bedeutet für mich Freiraum. Und wenn sich die Türen öffnen und ich hier in den kompletten Minimalismus einsteige, die Scheibe klappert beim Türzumachen, ist der absolute Wahnsinn. Tür geht zu und Ruhe. Dieser Markt, auf den wir jetzt gehen, ist ein Wochenmarkt, findet zweimal in der Woche statt und ist einer der größten Märkte in Berlin und auch, wie ich finde, einer der schönsten. Die geilen Riesenmelonen. Ja. Bei Kurkuma ist es tatsächlich so, dass die Wirkstoffe erst durch schwarzen Pfeffer überhaupt erst in dem Körper wirklich richtig freigesetzt werden. Von denen und Radieschen, genau. Dann noch eine Folgekultur dazu. Yes! Ich hab Salat gepflückt. Alex, wo ist denn deine Schürze? Ich brauche gar keine Schürze. Wir machen Brandenburger Wildkräutersalat. Es wird Frühlingszwiebeln in diesem Salat geben und ein richtig leckeres Dressing und Pilze. Wir machen irgendwie eine schöne Pfanne aus frischer roter Beete und frischen Kartoffeln. Auch alles regional und aus Brandenburg. Und dazu kommen richtig lecker fix gemachte Pfannenbrote. Ganz simpel gemacht. Und das ist jetzt gerade, wie wir das eigentlich auch gerade machen, so das Ursprünglichste an Kochen überhaupt, finde ich immer. Also alleine, was die Natur an Mustern und Farben irgendwie bereithält, das ist der totale Hammer. Manchmal gehe ich auch wirklich so und da fehlt jetzt noch irgendeine Farbe und hau noch irgendwas mit rein. Und so was, das macht ein Essen einfach schon mal perfekt. Und dann einfach kochen mit Aussicht, also besser geht's eigentlich gar nicht. Wir haben mein Auto angestrahlt. Wunderschön, Lady. Mhm. Wunderschön.